Ja, auch von mir nochmal alles Gute zur Hochzeit. Ihr seid ein wunderschönes Paar. Wir haben jetzt verdammt guten Abend verbracht. Ich habe ordentlich was in die Kamera reingepfeffert. Und das werden wir jetzt alles zusammenschneiden. Und dann hoffen wir, dass ihr eine wunderschöne Erinnerung habt für die Zukunft. Und ihr euch an dieses Video freut. Und wünsche euch jetzt auch noch ganz viel Spaß. Die Party läuft wahrscheinlich noch ein paar Stunden weiter. Und wir sind noch ein bisschen dabei. Lasst uns feiern. Alles Gute für euch.